Bienvenue aux Premières Loges, votre chronique théâtre sur Radio Bienvenue Strasbourg. Aujourd'hui, un reportage bilingue sur Bodenprobe Kasachstan, un spectacle de Stefan Kegi et Rimini Protocol qui nous mène dans une ex-république de l'Union soviétique qui regorge des matières premières comme le pétrole ou des métaux précieux pour les technologies de pointe. Les spectateurs strasbourgeois connaissent bien ce label théâtral allemand qui réunit 3 artistes travaillant en collectif, mais aussi individuellement sur des projets. Rimini Protocol s'est spécialisé dans un travail documentaire et intimiste sur les univers inconnus du quotidien et des mondes industriels. Bodenprobe Kasachstan lie la géologie à la sociologie des flux migratoires de l'Est vers l'Ouest. C'est à la Biennale de Venise, au mois d'octobre 2011, que nous avons rencontré l'équipe artistique de ce spectacle géopolitique qui aborde les forages pétroliers au Kazakhstan et la mémoire des hommes et femmes en migration. À une dizaine de minutes à pied de la place Saint-Marc à Venise, se trouve le Piccolo Théâtre de l'Arsenal. La porte du théâtre vient de s'ouvrir. Un ouvreur scanne les billets des spectateurs. À quelques pas de l'entrée principale, nous rencontrons Stefan Kegi, le metteur en scène du spectacle. Stefan Kegi nous présente aussi les hommes et les femmes qui ont un lien fort avec le Kazakhstan. Il nous explique la double signification du terme migration, notion clé du spectacle Bodenprobe Kasachstan. Ja, das ist ja ein Ort, der Geburtsort ist für die meisten Leute, die hier auf der Bühne stehen. Ein Kasache, 2, 3 Russlanddeutsche aus der Gegend, Zentralasien, die über diese Machtgeste von Helmut Kohl da auf einen Schlag Anfang 90er Jahre dann so rübergeholt wurden, wie 3 Millionen andere Russlanddeutsche auch. Und andererseits blicken wir zurück nach Kasachstan mit jemandem, der da als Ölbohringenieur war. Migration ist ein Terminus aus der Geologie, genauso wie aus der Soziologie und Migrationsforschung. Und das sagt auch schon, wie viel eben Geostrategie in diesem zentralasiatischen Raum da zwischen China, Iran und Russland und dem Westen so zusammenkommt. Was wir im Stück machen, ist letztendlich, dass wir die Menschen mit Kasachstan konfrontieren, wo sie selber seit 10, 15 Jahren nicht mehr waren. Riesige Videoaufnahmen von Chris Kondek bilden so eine Art Simulationsraum, eine Kasachstan-Simulation, in die man hineintaucht an dem Abend. Le goût pour le théâtre géographique et sociologique est prononcé chez Stefan Kegi, qui aime faire voyager ses spectateurs. Ja, tatsächlich ist es ein bisschen so, dass ich die Leute, wenn ich sie ins Theater hineinhole, gerne dort auf eine Reise mitnehme. An einen Ort, der manchmal ganz nah ist, direkt um die Ecke, aber oft leben ja um die Ecke welche, die man nicht kennt, die man nicht kennen will oder die irgendwo unsichtbar für einen arbeiten oder vielleicht auf die andere Seite der Welt, wo jemand, der sehr nah mit einem zusammenarbeitet, den man aber normalerweise nicht, der vielleicht dort die Turnschuhe herstellt, mit denen man zu tun hat oder im Callcenter arbeitet für einen. So Begegnungen schaffen wäre wahrscheinlich eine Aufgabe des Theaters. Susciter des rencontres, c'est la mission du théâtre pour Stefan Kegi. Aljoscha Bekrich du Schauspiel Hannover a créé la scénographie du spectacle Bodenprobe Kasachstan qui retrace le chemin des migrants. Also welchen Weg beschreibt die Bodenprobe? Ja, eigentlich ein Hin- und Herweg. Also zum einen wird natürlich beschrieben, wie die Leute aus Deutschland nach Russland und dann später nach Kasachstan gekommen sind und zum anderen aber auch, wie die Leute aus Kasachstan wieder nach Deutschland gekommen sind und letztlich eigentlich wird am Ende wieder der Bogen oder zumindest die Frage gestellt, ob nicht Leute von denen sogar jetzt wieder zurück nach Kasachstan gehen. Gut, wir sind hier gerade in Venedig auf dem Theaterfestival. Venedig, schöne Postkarten. Gibt es da auch Postkartenmotive zu entdecken in dem Stück oder in deinem Bühnenbild? Postkartenmotive, das ist natürlich eine schwere Frage, aber es gibt ja sehr schöne Videobilder von Chris Kondek, die im Hintergrund laufen und die geben zum Teil mit dem Bühnenbild sehr schöne Symbiosen, wo dann auch die Bühnenlandschaft zu einer Steppenlandschaft wird und teilweise sind sie aber auch im
Widerspruch dazu und spiegeln sich dann im starken Kontrast zu der Glitzerlandschaft von Astana zum Beispiel. Und man hat vorne eher so einen schwarzen, matten Boden. Wenn man an Rimini-Protokoll denkt, denkt man, oder ich zumindest, immer so an ein bisschen Working-Class-Bilder. Also gibt es auch Bilder von der Industrie zu sehen? Ja, es gibt viel, oder wie so ein roter Faden zieht sich eigentlich die Bohrung, die Erdölbohrung durch, die Suche nach dem Gestein und nach den tiefer liegenden Schichten, was natürlich auch eine Metapher ist für Erinnerung, für das Freigraben von Sachen aus der Geschichte. Und das wird sehr technisch erzählt und auch bebildert und gibt aber gleichzeitig auch so ein Metapher-Horizont. Le théâtre de Rimini Protocol s'est nourri des témoignages puisés dans la réalité. Des experts du quotidien remplacent des acteurs professionnels sur scène. Gerd est un ingénieur allemand, il n'a jamais été acteur, ni au théâtre, ni au cinéma. Ich bin Bohringenieur, Drilling Engineer. Ich bohre tiefe Löcher für Geothermie, für Öl, für Gas, für was auch immer Sie wollen. Ich habe auch vor diesem Projekt hier niemals auf der Bühne gestanden. Und auch nicht vor der Kamera. Avec beaucoup de franchise, Gerd nous raconte les exigences de sa profession qui l'amènent sur les sites de forage pétrolier dans le grand froid. Und was muss man mitbringen, wenn man auf einer Bohrplattform mit will und bohren will? Die Fähigkeit, Stumpfsinn zu ertragen. Die muss man mitbringen. Stumpfsinn. Kälte, Nässe, Hitze, Regen. Kollegen, die einem irgendwo in der sibirischen Steppe einen Bären vor die Tür legen oder was auch immer. Man muss, weiß ich nicht, ich würde es so zusammenfassen, ja, Stumpfsinn. Die Fähigkeit, Stumpfsinn zu ertragen, muss man mitbringen. Expert des trous pour accéder au pétrole et aux autres richesses que peut cacher un sol, Gerd nous explique l'enjeu du spectacle Bodenprobe Kasachstan. Le spectacle devient une fouille dans l'histoire avec ses guerres et ses migrations. Na, unter Bewegung. Wenn sich Medien bewegen, also in diesem Falle gasförmige oder flüssige Medien, Öl oder Gas, dann spricht man von Migration. Aber auch wenn Menschen sich bewegen, spricht man von Migration. Und das ist dieses verbindende Wort für all diese Themen, die wir haben. Die Wanderung der Menschen über die Kontinente, durch die Kriege gedrückt. Und beim Öl ist es eben der Eigendruck oder aber das Bestreben, bei den gasförmigen Medien nach oben zu kommen und so weiter. Das verbindet diese beiden Themen eigentlich miteinander, ja. Un autre témoin dans Bodenprobe Kasachstan est Nulan Dussali, un conseiller d'énergie. Après avoir négocié des produits pétroliers, il vend aujourd'hui des constructions photovoltaïques aux particuliers dans la région de la Ruhr. Das ist richtig, ich bin Energieberater, ich verkaufe Solaranlagen, meistens für einen kleinen, also wie soll ich sagen, Einfamilienhäuser, Hausbesitzer und auch größere Anlagen in Essen und Umgebung. Also früher habe ich mit verschiedenen Raffinerieprodukten gehandelt und ja, rohes Öl könnte man auch auf der Börse kaufen und Raffinerieprodukte muss man natürlich am besten vor Ort kaufen in einer Raffinerie. Wir haben das in Weißrussland gemacht. Es gibt viele verschiedene freie Raffinerien, weil die anderen gehören dann großen Konzerne und da kommt man nicht rein, einfach so. Avec Nulan Dussali, on suit dans une séquence vidéo le travail d'un broker qui achète et vend des produits pétroliers. Mais dans le théâtre de Rimini Protocol, il ne s'agit pas seulement d'apporter documents et données économiques. Stefan Kegi accorde une attention particulière à l'humain dans sa production théâtrale délicate. Gut, also du hast gerade gesprochen von den riesigen Ketten und Verbindungen. Wie wichtig ist dieses Wissen? Was steckt hinter den Waren, die fahren? Oder was sind das für Menschen auch, die Europa verbindet? Ich glaube, das Entscheidende sind die Menschen, weil die Fakten kann jeder recherchieren. Aber auch wenn wir alle meinen, Bescheid zu wissen darüber, was sich wie zusammensetzt, so ist eben die menschliche Erfahrung vielleicht ein bisschen abhanden gekommen in diesen ökonomischen Realitäten, die Länder immer unwichtiger und Firmen immer wichtiger werden lässt. Bodenprobe Kasachstan, un spectacle de Rimini Protocol produit par le metteur en scène Stefan Kegi. Bodenprobe Kasachstan est un spectacle géopolitique. On peut l'admirer
au théâtre Le Maillon Wacken. Ainsi se termine aux premières loges votre chronique théâtre sur Radio Bienvenue Strasbourg. Au revoir et à bientôt.